Lektion 117 Zur Wiederholung am Morgen und am Abend Gott, der die Liebe ist, ist auch das Glück. Ich will mich daran erinnern, dass die Liebe Glück ist und dass nichts anderes Freude bringt. Und deshalb will ich keinerlei Ersatz aufrechterhalten an der Liebe Stadt. Vertraue und glaube, es hilft, es heilt die göttliche Kraft! Ich suche nur, was in Wahrheit mir gehört. Die Liebe ist mein Erbe und mit ihr die Freude. Dies sind die Gaben, die mir mein Vater gab. Ich möchte alles akzeptieren, was in Wahrheit mein ist. Ich möchte alles akzeptieren, was in Wahrheit mein Vater gab. Zur vollen Stunde. Gott, der die Liebe ist, ist auch das Glück. Ich suche nur, was in Wahrheit mir gehört. Gott, der die Sonne ist, ist auch das Glück. Vielen Dank.